Willkommen zu den neuen Business Tapas. Mein Name ist Diana Walter und ich bin Business Coach für den Mittelstand. Heute geht es um ein Thema, das mich persönlich sehr bewegt. ADHS unter Unternehmern. Ich habe lange gedacht, dass ADHS ein Hindernis ist. Also bis ich Unternehmer getroffen habe, die das als eine ihrer großen Stärken nutzen. Und einer dieser Unternehmer ist Max. Und seine Geschichte wird dich inspirieren. Also bleib dran. Ich will euch heute von meinem Aha-Moment erzählen, der so einiges verändert hat. Vor ein paar Jahren habe ich an einer Veranstaltung des BVMW teilgenommen und dort habe ich Max kennengelernt. Max ist ein Unternehmer aus der Metallindustrie. Der wirkte extremst hektisch, der sprang von einem Gedanken zum nächsten im Gespräch und hatte scheinbar 1000 Ideen gleichzeitig im Kopf. Erst dachte ich, der Typ ist echt komplett überfordert. Doch als ich den dann besser kennenlernte, dann merkte ich, das, was wie Chaos aussieht, das ist echt sein größter Asset. Wir haben uns nach der Veranstaltung bei ihm in seiner Firma getroffen und er hat mir seine Geschichte erzählt. Max führt ein Metallbauunternehmen mit so ungefähr 30 Mitarbeitern und jahrelang hatte er Probleme mit seiner Konzentration. Der wurde leicht abgelenkt, der verlor sich in neuen Ideen und irgendwann war es leid, gegen seine Natur zu kämpfen und dann hat er sich entschieden, das Beste draus zu machen. Als wir uns damals kennenlernten, da war er auf dem Weg der Veränderung und während unserer Zusammenarbeit dann haben wir 3 Bereiche entwickelt, auf die wir uns wirklich fokussiert haben. Und der erste Bereich war, er sollte seine Energie in Innovation umwandeln. Klingt jetzt komisch, aber früher startete Max ein Projekt und sprang dann sofort zum nächsten. Das brachte ziemlich viel Chaos in sein Unternehmen. Und immer wenn er ansetzte mit, ich glaube, wir müssen mal, dann drehte sein Führungsteam mit den Augen und atmete tief durch. Heute nutzt er seine kreative Idee, um gezielt Innovationen voranzutreiben. Er hat ein Team zusammengestellt, das seine Ideen systematisch ausarbeitet und umsetzt. Er stört damit nicht die ganze Firma, sondern hat seine Farmer, die seine Hunter-Ideen bearbeiten, evaluieren und mit einer Prio belegen. Also im Sinne von, bringt der Firma jetzt sofort einen Vorteil oder ist ein strategisch wichtiges Projekt? Wenn dir das ähnlich geht, dann habe ich einen Tipp für dich. Schreib mal alle neuen Ideen auf ein Post-it und klebe diese Post-its dann an eine Wand in deinem Büro. Ab und zu gehst du dann an dieser Wand vorbei und schmeißt die Zettel weg, die sich nach ein paar Tagen als nicht so gute Idee entpuppen. So verlierst du nämlich deine Ideen nicht, kannst aber trotzdem fokussiert bleiben. Also geht übrigens auch mit so einer Art Ideenspeicher auf der letzten Seite von einem physischen Notizbuch. Und dann zweitens, Hyperfokus als Produktivwaffe nutzen. Wenn Max sich für ein Thema begeistert, dann kann der da stundenlang dran arbeiten, ohne Ablenkung. Der ist dann im Flow und wenn dann einer von seinen Mitarbeitern im Büro ihn beim Denken stört, dann reagiert der ziemlich mürrisch. Und statt diesen Tunnelblick zufällig einsetzen zu lassen, plant er gezielt Zeiten ein, in denen er sich voll und ganz einem Thema widmet. Und in diesen Phasen entstehen die besten strategischen Entscheidungen für sein Unternehmen. Also wir haben in seinem Kalender am Freitag jetzt immer ab 13 Uhr den Standardtermin drin, der heißt Projektarbeit. Jeder im Team weiß, dass er Freitagnachmittags am besten nicht mehr gestört werden will, dass niemand in sein Büro gehen soll. Wenn dir das auch bekannt vorkommt, dann setzt dir auch einen klaren Zeitblock für diese tiefe Denkarbeit und entferne alle Ablenkungen in dieser Zeit. Also es kann echt Wunder bewirken und nicht nur Wunder auf die Stimmung im Team. Naja, und dann haben wir drittens noch das Thema Multitasking durch Delegation ersetzt. Ja, früher hat Max natürlich versucht, alles gleichzeitig zu machen, was oft zu ziemlich halbfertigen Ergebnissen führte. Seine Kunden haben sich manchmal über ihn und seine schlechte Qualität beschwert oder sein Team konnte nicht weiterarbeiten, weil Max eine Aufgabe nicht abgeben wollte und die Umsetzung verbaselt hat. Heute nutzt er seine schnelle Denkweise, um Probleme zu erkennen, lösungsorientiert zu handeln und dann Aufgaben an sein Team weiterzugeben. Dadurch hält er sein Unternehmen dynamisch, ohne das Team zu überfordern. Und der hat Spaß am Schnelldenken und sein Team ist nicht mehr so genervt von seiner Schnelligkeit. Also auch wenn das bei dir so ist,
finde ein starkes Team oder gute Mitstreiter und lerne Verantwortung abzugeben. Das wird dir helfen, deinen Fokus echt besser zu nutzen. Ich denke gerne an meine Rolle als Business Coach in Max Unternehmen zurück. Und als ich mit Max zusammenarbeite, haben wir diese Punkte gezielt optimiert. Ich half ihm dabei, eine Struktur zu entwickeln, die es ihm ermöglichte, seine Stärken zu nutzen, anstatt gegen sie anzukämpfen. Und klar, sein Team war anfangs ziemlich skeptisch, weil die es ja eigentlich gewohnt waren, dass er plötzlich mit neuen Ideen um die Ecke kam und alles durcheinander brachte. Doch als sie sahen, dass er nun strategischer vorging und ihnen klare Aufgaben gab, wurde die Zusammenarbeit so peu à peu effizienter und auch entspannter. Also ADHS ist nichts Neues und kommt auch weltweit vor. Max ist nicht allein. Also viele erfolgreiche Unternehmer haben ADHS und nutzen das als ihre Superkraft. Ihr kennt vielleicht Richard Branson, den Gründer der Fluggesellschaft Virgin. Der hat offen über seine ADHS-Diagnose gesprochen und hat betont, dass seine kreative Denkweise und die Risikobereitschaft ihm geholfen haben, ein globales Imperium aufzubauen. Hätte er nicht ADHS, wäre er nicht da, wo er ist. Und auch Will Smith, also der von Men in Black, hat über seine Erfahrung mit ADHS gesprochen und gesagt, dass seine Energie, seine Kreativität und sein Antrieb ihm geholfen haben, sowohl in der Filmindustrie als auch im Business erfolgreich zu sein. Oder denk mal hier an den Deutschen Jochen Schweizer. Der ist bekannt für seine Abenteuer- und Erlebnisangebote. Der ist überzeugt davon, dass seine impulsive Natur, und das kann lästig sein, und sein unermüdlicher Innovationsgeist große Stärken für seinen unternehmerischen Erfolg waren. Wenn man das Ganze wissenschaftlich betrachtet, dann zeigen Studien von der Technischen Universität München, dass ADHS-Symptome wie Impulsivität oder Hyperfokus unternehmerische Eigenschaften fördern können und manchmal sogar bedingen. Unternehmer mit ADHS neigen dazu, Risiken einzugehen, kreative Lösungen zu entwickeln und eine wirklich außergewöhnliche Anpassungsfähigkeit an neue Herausforderungen zu zeigen. Eine Untersuchung von ADHS Deutschland e.V. belegt, dass viele Betroffene durch gezielte Strategien und eine klare Struktur ihre Stärken im Geschäftsleben optimal nutzen können. Also das ist eher eine Stärke als eine Schwäche. Und deswegen mein entscheidender Ratschlag: ADHS ist keine Krankheit, sondern ein anderes Betriebssystem fürs Gehirn. Der Schlüssel liegt darin, Wege zu finden, um mit seinen Stärken zu arbeiten, anstatt gegen sie zu kämpfen. Strukturiere deinen Tag, baue Routinen ein, um den Hyperfokus zu steuern, und umgib dich mit einem Team, das deine Vision mit dir umsetzt. Aber Achtung! Nicht jeder hat ADHS, nur weil er ein kleiner Chaot ist. Also schau mal, ob du dich in den folgenden Symptomen wiedererkennst, um nicht einer Fehldiagnose zu unterliegen. Also ADHS bedeutet, du springst von einer Idee zur nächsten, ohne Dinge wirklich abzuschließen. ADHS bedeutet, du bist in Phasen extremer Produktivität, aber bekommst sie nicht konstant auf die Reihe oder die PS auf die Straße, wie man so schön sagt. Und ADHS bedeutet, du hast das Gefühl, dass dein Kopf ständig mit neuen Ideen überflutet wird und du nicht weißt, wie du dich fokussieren sollst. Also wenn diese 3 Dinge, wenn du wenigstens 2-mal mit Ja geantwortet hast, dann wird es Zeit, mit mir zu sprechen. Lass uns gemeinsam dran arbeiten, denn ADHS als Unternehmer macht dich zu einer Superkraft. Also schreib mir oder buch dir so ein kostenloses Erstgespräch. Ich freue mich auf alle Fälle drauf, mit dir zu reden und dich kennenzulernen. Und noch was: Wenn du ADHS hast oder jemanden kennst, der damit kämpft, dann teile dieses Video. Lass mich in den Kommentaren wissen, wie du deine ADHS-Energie im Business nutzt, weil ich das ganz gut gebrauchen kann für die Arbeit mit meinen Unternehmern. Ich freue mich auf den Austausch mit dir und sage Tschüss, bis zum nächsten Mal. Deine Diana.